Also ich muss jetzt sagen, ich bin zwar am Suchen und ich hoffe immer, dass ich der einzige Schweizer YouTuber bzw. Motovlogger bin, auf eine Art, dass ich halt, wenn jemand sucht, nur mich finde. Aber es gibt natürlich so keine Verbesserung. Ich meine, wenn ich der Einzige bin, dann kann ich ja. Also gut, ich schaue jetzt aber bei den Deutschen ab, aber weißt du, was ich meine? Ich habe keinen Ansporn, um irgendwie besser zu werden, wenn ich der Einzige bin. Wenn es noch einen anderen gibt, dann könnte man sich zusammentun. Dann könnte man sich wenigstens. Ah, da vielleicht. Könnte man sich wenigstens zusammentun und zusammen Motovlogs machen. Mal schauen, ob das Schweizerdeutsch ist. Endlich einmal. Ah, gut, okay, dann schauen wir dich. Das ist schon Schweizerei da mit vier Abonnenten. Okay, ich tue dich mal anschauen. Mit der Buell durch die Straßen cruisen, okay. Gute Kameraeinstellung, super Tonqualität. Muss ich sagen. Geiler Töff. Noch einmal. Das langt. Das langt. Schau, dass du nicht schnell wirst, gell? Da ist jetzt 120, mal nicht auf Schweizerdeutsch, weil... Super, super gut auf Schweizerdeutsch. Super gut. Wie gesagt, es gibt genug hochdeutsche Motovlogger. Ich weiß auch nicht, warum ich Hochdeutsch geredet habe, keine Ahnung. Ja, das kommt automatisch vielleicht. Bin ich wieder zurück. Richtung Oristal, Liestl. Liestl? Liestl? Ist ja hure weit weg. Fährst jetzt schon schnell. Und ja. Mit Töff war 3 Wochen in der Garage gewesen. Man hört es am Dialekt. Bin im Tunnel stecken geblieben, nach dem Bözberg. Scheiße. Ja. Aber jetzt habe ich ihn wieder, meine schöne Buell. Mal schauen, was ist das für Buell? Buell, was ist das für ein TÜV? Buell. Wie sieht der aus? Ah, ist okay. Buell, das ist sogar die Marke, krass. Ja, sieht eigentlich noch echt geil aus. Harley Davidson, ist das Harley Davidson? Keine Ahnung, wegen dem meine ich da. Ah, nice. Keine Ahnung, nicht kann erkennen. Ich habe jetzt mit der Buell 4000 Kilometer gemacht. Ich habe sie mit 29 gekauft und jetzt habe ich 33.000. Das ist nicht hure viel für einen Motiv. Seit am 15. Juni. Da schmeckt's nach Verbranntem. Dornach. Mal ein Tipp. Okay. Du hast mal einen Tipp. Du nimmst alles auf, du fährst schon in den Dorf hure schnell und draussen wirst du nicht langsam. Also, ich kenne die Strecke nicht, darum vorsichtig fahren. Ich find's cool, dass es bei dir, es kommt ein bisschen, es kommt chillig über ein Video. Alle hier? Also es kommt, ich meine, bei vielen kommt es so gestellt und so verkrampft über. Und das schaue ich wirklich gern. Das kommt nicht irgendwie vor, Ja, wie ich ich hab gesehen, Fahrschulvideo dass es ein paar anschaue oder so. Schweizer YouTuber gibt. Ja genau, hier. Also 2 oder 3 habe ich gesehen. Ja, es gibt Hab mehr, ich es gar gibt nicht viel mehr. gewusst, dass es auch Schweizer YouTuber Es gibt gibt. viel mehr, die es Unglaublich. verdienen auch schon damit. Endlich einmal. Ja, gell, ich sage auch das Gleiche. Mega schöne. Also Töff fahren ist einfach unglaublich. Es ist wirklich herrlich, herrlich. Mega schön da. Hey. Ja, es ist schön, es sieht wunderschön aus. Ein bisschen mitdunkeln. Das ist irgendwo. Wo ist denn das? Kommt mir hure bekannt vor. Das Ja, ist ein mega Ding, schön. das ist gegen Ding hinterher. Das ist gegen Vordertal. Oder? Ist das gegen Vordertal? Nein, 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 sieht anders aus. Ich hab zuerst gemeint, wegen diesen huren Felsen auf der Seite. Mega schön. Super Video, super Videoqualität, super Tonqualität. Super eingestellt, Scharfe wirklich. Kurve, hä? Also wirklich, für das zu könntest du mehr Abonnenten Darum, wenn verdient. man die Strecke nicht kennt, immer ein bisschen langsamer fahren, nicht gerade übertreiben. Ja, auf jeden Fall, Weil safe. man hat nur ein Komf Leben. Im Komfortmodus bleiben, also im Komfortzone bleiben. Oh, jetzt mal die Kurve noch scheiße. Darum lieber langsam. Und nicht einen auf Valentino Rossi zu machen, sondern einfach genießen. Das ist schön, das ist ein wunderschönes Video. Wunderschön zum Anschauen. Eben, der Swiss Rider, pusht den Kanal, macht mich gross. Nein, Spaß. Ja, doch. Nein, wenn es euch gefällt, Machen wir miteinander mal Videos. dann komme ich da. Machen wir miteinander mal Videos. Like das Video. Vielleicht kommt es ja, Wie wenn du gesagt, ich bin Amateur hier in diesem Ja, Business. ich mache es schon seit 2011. Motovlogs oder wie es immer heisst. Also ich mache es jetzt nur rein, weil es mir einfach Spaß macht, Töff fahren. Ja, safe, bei mir auch so. Aber eben, ich will zeigen, dass die Schweiz auch eine schöne Seite hat und was die Deutschen können, können wir schon lange, oder? Also nicht gegen die Deutschen, aber ich meine, Schau mal, durchsichtige die Schweizer Wäscher. sind hier ein bisschen verklemmter. Ja, es ist finde safe ich. so. Also Es ist ist das nicht safe böse so. gemeint, aber Die Schweizer Weiss, es ist Szene ist nicht so schlimm. hinterher. So extrem hinterher. Man braucht sich ja nicht zu verstecken. Die Schweiz ist ja genug schön. Oha, die ist ja ganz scharf, ey. Lecco mir, ey. Safe, also es ist so, ich habe jetzt wirklich lang gegoogelt, bis ich dich jetzt gefunden habe, Swiss Rider. Es gibt wirklich wenig Motovlogger in der Schweiz, also wo Schweizer Deutsch reden. Es gibt viele Schweizer Motovlogger, aber Das es ist eine nützt mir schöne nichts, Strecke. wenn sie irgendwie Hochdeutsch reden oder so, das bringt mir nichts. Es gibt genug deutsche Motovlogger. Und die schaue ich auch gerne und die sind auch natürlich in einem ganz anderen Level oder allgemein deutsche YouTuber. Natürlich, das ist nicht böse gemeint, aber, Da kommt, glaub ich, wieder eine Scharfe. Du hast jetzt wenig Oha. Themen, aber ich meine, du hast erst mit angefangen, das wird sich alles einpendeln, oder? Ja, das ist schon eine Strecke mit Hindernis. Ich schreibe dann nachher auf jeden Fall noch einen Kommentar, dass ich dich gefunden habe, et cetera. Aber es ist cool, super. Ich finde, ich weiß nicht, wie lange du das jetzt machst, aber es ist super eingestellt. Super, natürlich ist es von GoPro oder allgemein von Actioncam natürlich jetzt immer besser zum Nutzen wie vor Ja, aber 5, ich meine, 6 Jahren ist ich nicht bin so einfach gut gewesen. konzentriert. Wie gesagt, ich bin noch kein Ja, Profifahrer. das ist bei mir aber auch so, das Spiel konzentrieren muss sein. Ich habe die Prüfung selber erst seit 3 Monaten. Hast du die Grossprüfung? Wann ist denn das Video online gekommen? 4 Abonnenten jetzt. Schon, ist ein Abonnent und da 5 Abonnenten. Ja, Ich versuche halt so viel 2020. wie möglich zu fahren. Ich kann nicht mehr können drücken. Und wie gesagt, ich kenne die Strecke nicht. Ja, aber es ist toll, ist eine mega schöne Strecke. Mega schöne Strecke, muss ich sagen. Finde ich schön. So ein bisschen im Wald entlang. Feuerwehr. Du fährst die Kurve ein bisschen eng, habe ich das Gefühl. Du musst, wenn die Linkskurve nicht so weit links fahren, du musst viel weiter rechts fahren. So wie jetzt, noch mehr, noch weiter rechts, noch weiter rechts. Aber ist Beim Töff ist man einfach so schnell, hey. Kannst du mit dem Auto gar nicht vergleichen. Das ist Ja, aber die einmal Kurven für sind das. hure gefährlich mit dem Töff einfach. Das ist unglaublich. Für mich auf jeden Fall. Wo bist du jetzt? Wir sind schon in Dornach. Dornach? Okay. Jetzt fahre ich Richtung Birsfelden mal. Mal schauen, ob ich das finde. Aber es ist super, super. Ich würde die Übergänge hart machen, nicht so überfließend, sondern zack, Haben und wir dann kommt der Sound? nächste. Das finde ich angenehmer, als das so zum Schauen. Finde ich jetzt angenehmer. Aber kann ja jeder machen, wie er will. Ey, aber Mal. mega. Du hast schön, also ich finde, das ist schon schön, nach wie du vorne gefahren bist. Hure schöne Strecke gewesen. Da ist jetzt 120. Und ein Auto noch. Hey, echt cool. Finde ich mega. Ich bin grad mega. Finde es gerade mega geil, dass ich dich gefunden habe. Weil ich finde, du machst richtige Motovlog. Mega Motovlogs. Und ist genial, ist cool. Ist cool. Ja, ich würde mal sagen, lönt dem Swiss Rider gerne ein Abo da. Oh, ich kann noch wählen. Ist das gewesen? Nein. Das da. Nun schreibe ich noch einen Kommentar. Dann würde ich sagen, ja, wäre es das gewesen. Bis zum nächsten Mal. Euer Obscuro 94. Ciao miteinander.